Ich wollte einfach den Sommer geniessen und dann weiter in Nepal oder so. Einfach weiter, bis es nicht mehr wehtut. Ich habe nicht mal gewusst, dass du in Schweiz bist. Ich stelle mir das manchmal so vor, wie unter dem Radar zu fliegen. Niemand weiss, wer du bist. Niemand weiss, woher du kommst. Aber ich habe das auch nicht von dir wissen. Ich habe es so fest probiert. 14 cuttitelfest WDR 2018 Maiele Back once Moment WDR 2018 HOpen Ich habe dir gesagt, in deinem Scheissuniversum gibt es doch nur dich. Du bist nur ein fucking Ego. Das ist alles wie... Vielleicht hätte ich merken sollen, dass wir alles entgeleitet haben. Ich habe dir gesagt, dass wir alles entgeleitet haben.